Phantom Ganon persönlich begrüßt euch zurück hier zum Let's Play von Legend of Zelda: Breath of the Wild. Stimmt's, Phantom Ganon? Naja, die Stimme stimmt nicht ganz, aber das Pferd und so, es hat gewisse Ähnlichkeiten. Ja, willkommen zurück, Freunde. Ich bin hier, er ist da, Fidiralala, ist alles ein Arsch. Bring grad was unter. Sternschnuppe. Das Problem, Freunde, was ich letzte Folge noch gesagt habe, am Ende von wegen, ja, ich warte, bis der Donnerdrache kommt, nachher zeige ich es euch direkt, oder wir starten direkt an. Das hatte ich auch so getan. Wenn ihr zum Beispiel hier seht, im Ladescreen da sieht man es direkt, da oben ist er. Da ist der Donnerdrache. Das Problem ist, das Spiel, das scheißt darauf. Könnt ihr knicken. Alter. Weil ihr habt das gestern Abend noch gemacht, ihr seht es anhand von der Uhrzeit her, wenn ihr das irgendwie gemacht habt und so. Ja, aber halt offscreen, oder? Ein bisschen suchen war hier, beziehungsweise umgucken wollte und so. Natürlich aber die Spackos da gesehen, ja. Da dachte ich mir so, hey, ist doch geil, Donnerdrache kommt, okay, bin ich schon mal darüber geflogen. Das ist übrigens, da ist noch ein Schrein, deswegen ist er markiert. Und, jo, da dachte ich mir so, hey, ist doch geil, Mann, kann ich direkt abspeichern und dann geht's am nächsten Tag weiter. Könnt ihr vergessen. Ich weiß, er kommt gerade da, ist natürlich auch geil. Der Grund, wieso man es vergessen kann, ist. Was machst du denn da? Tschüss. Der kommt nicht wieder. Das Problem, wieso das nicht klappt. Er macht eine seltsame Runde. Hey, du lebst noch? Tschüss. Wieso es nicht klappt? Frag mich nicht, warum. Ich habe keinen Schimmer. Das Spiel mag das nicht, wenn ich einen Drachen, der bereits herausgekommen ist, also beziehungsweise bereits erschienen ist, und ich dann sage, hey, abspeichern, neu laden. Das Spiel mag das gar nicht. Das triggert irgendwie ganz doof und so und ist alles für den Arsch. Und deswegen muss ich nochmal von hier ausgehen, damit er hoffentlich wieder erscheint. So. Mal austauschen. Ist ein schönes Bild. Donnerdrache, ich fordere dich zum Kampf heraus! Deine Schuppe ist mein! Oh, wenn ich gerade nicht mit Elektropfeilen, dann glaubt, das könnte er falsch verstehen. Was? Fucking Ernst hier? So, das ist ja wohl. Okay, Kumpel, du willst spielen? Gut, spielen wir. Und was zum Henker willst du jetzt hier? Ich hab's eilig! Spür Phantom Ganons Macht mit dem Masterschwert? Was ist das für eine Kombi? Der hat aber echt viel aus. Tschüss! Dann tritt das Horn nicht. Ups. Haha. Haha. So ein Spacko, ey. Tschüss. So, also langsam mache ich die Schnauze voll. Geht doch, warum nicht gleich so. Im Königs-Zweihänder natürlich kein Platz mehr. Gut. Ich will ja sowieso eher die Schuppe da und dann vielleicht direkt noch das andere, die andere Schuppe und Farodra-Schuppe. Yeah! Geil. So. Da hinten ist was. Die Frage ist. Na komm. Die Frage, die ich mir gerade gestellt habe, war, könnte ich mich eigentlich auch hin teleportieren und wäre es dann trotzdem noch da? Da komm, wir versuch's mal. No risk, no fun. Ah, wir haben endlich die Schuppe, diese verdammten Drachen. Sei, alter Schwede. Immerhin etwas, wa? Gut, im nächsten Teil werden dann Xenoblade Chronicles 2 Rüstungen. Das müssen wir uns Zeit sogar noch klappen. Es ist noch abends und so und die wird offenbar ganz, ganz selten getriggert, habe ich da mir irgendwie sagen lassen. Aber wir werden sehen, wenn es soweit ist. Phantomkanone mit dem Master-Schwert in der Hand. Das ist auch nicht schlecht, hey. Das ist ja mal ein geiles Crossover, oder? Ich weiß nicht, ob jetzt die Sternschnuppe quasi verschwindet. Hä? Ernsthaft? Aua. Aua! Du tust mir weh! So. Oh, ist noch da, cool. Ah, verdammt, jetzt muss ich auf Rivali warten. Dann warten wir mal kurz auf Rivali, wa? Vielleicht noch mal ganz kurz umziehen. Das kann nicht schaden. Jo, ich denke, das ist eine gute Idee. Wie lange bleibt wohl so eine Sternschnuppe da, frage ich mich gerade. Allzu lang kann es eigentlich nicht sein, wa? Wie ihr sehen könnt, ich habe auf dem Map noch ein paar andere Punkte markiert. Es sind weitere Schreine, die wir eigentlich aufsuchen könnten demnächst. Das ist unterschiedlich, ob wir es können oder nicht. Wegen Schreinaufgaben und so. Die, wie ich teilweise schon gesehen habe, ein bisschen doof sind, aber naja. Sind wir uns mittlerweile gewohnt, wa? Wir hatten echt schon verdammt lange keinen Schrein mehr, wo wir keine Schreinaufgabe gebraucht haben. So, gleich haben wir sie, gleich haben wir sie. Also genau jetzt verschwindet sie. Was? Oh Gott sei Dank, ich dachte schon, wir wären jetzt abgehauen. Puh. Ja, ein bisschen spät, Rivali. So, Markierung löschen. Gut. Jo. Danke, Kumpel. Warum denn nicht gleich mal den nächsten Schrein da aufsuchen? Der ja direkt bei der Hülebrücke ist und so, von dem her gar kein Problem. Alter, jetzt sind da schon wieder so ein paar Typen. Mann, Leute, hab keinen Bock auf euch. Warum nicht auf dich da? Ja, ist gut. Tschüss. Ja, so die Silbernen sind schon ein bisschen doof. Oder Weiße, oder wie man immer die auch gerne bezeichnen möchte. Aber noch 3 Erzen. Gut, ich habe noch nie was gehabt, aber die hauen schon ordentlich rein. Also muss mir immer überlegen, ob in solchen Konstellationen vielleicht eher... Was ist das für ein blauer Fleck da links unten? Achso, das ist die Lichtbrechung. Da vielleicht eher mal einen Verteidigungstrank nehmen sollte. Weil ich brauche es ja eh nicht im Kampf gegen Leute und so, nehme ich eigentlich eher einen Angriffstrank, also insofern... Warum nicht, wa? So. Ein Schrein mitten im Hyliasee, mitten bei der Hyrule-Brücke. Also, eigentlich ist der Hyliasee. Oder? Ja, eben. So sieht man's. Wow, ja, jetzt wo ich ihn sowieso sehe, jetzt schlägt das Sheikah-Modul an. Alter. Ja, übrigens gibt's ja noch irgendwie 2, 3 Krogs, die ich schon gesehen habe auf der Brücke, aber einer ist ziemlich doof zum irgendwie holen. Naja. Nur mal so nebenbei ganz erwähnt. Juhu. Bin da, wer noch? Zack. So, mit der Schuppe können wir auch noch einen weiteren Schrein holen, und zwar den an der Quelle des Mutes. Sehr mutig? Ich glaub schon. Dann Dann fehlen echt nur noch, mit der Quelle des Mutes wären es dann noch 10 Schreine. 10 klitzekleine Schreine, die teilweise do versteckt sind, wenn man so Schreinaufgabe aktivieren muss und so. Bäh. Also auch wenn es im Prinzip noch 10 Schreine sind, wir alles im Prinzip schon gesehen haben von der Overworld, das ist echt nicht so, dass ich ihn übersehen hätte. Es ist eher so, dass die halt, ja, erstmal aktiviert werden müssen, die meisten. So, anderes Thema, wir legen los. Himmelsstürmer, was? Gut, das könnte eine Bombe sein und dann muss er das hochbrettern. Ja, okay, und dann? Ich nehme es auch mal an, dass er da irgendwie mich platzieren muss, oder? Lustig, so klappt's nicht. Ah, es muss direkt darunter sein. Okay. Ja dann. Aua! Oh, was war das für ein Scheiß? Alter. Ja, super, kann gar nicht so hoch schießen. Ja, und jetzt muss ich... Überleg gerade. Kann ich das eigentlich so unabhängig voneinander zünden lassen? Das geht gar nicht, oder? Und ich kann den unten... Also kann man durchaus vorstellen, dass man es anders machen müsste, aber hey, es geht. Also shit happens. Wie viele Feen habe ich eigentlich noch? Nur mal so ganz nebenbei. Würde mir schon mal interessieren. 2, okay, ja, reicht eigentlich noch. Es reicht, es reicht. Und hoch. Oh, fucking ernst, er hätte direkt da hochlanden müssen. Woher soll man wissen, dass da in der Truhe ist? Oh Mann. Gut. Jetzt weiß ich's ja. Zack. Aber scheint von dem her eine ziemlich schnelle Prüfung zu sein. Hui! Zanshin Kurzschwert. Ja, da gibt auch nicht gerade viele Waffen. Und vor allem keine guten. Egal. So. Das ging echt verdammt schnell. Wir sind Prüfer gemeistert. Ja. Gib her den Scheiß. Zack. Dankeschön. Yes. Mein Dienst erfüllt, ich gehe zu der Göttin. Ja, Grüße schön. Kaltes Wasser. Fällst du in eiskaltes Wasser, verlierst du Energie. Das lässt sich nicht durch Essen oder Kleidung verhindern. Schön, wa? Ich meine, es gibt einen Brandschutz. Es gibt einen Elektroschutz, quasi Donnerschutz, whatever. Kälteschutz? Nee, warum auch? Wobei, einen Gefrierschutz gibt's ja eigentlich auch. Insofern. So, wir haben's morgens 9:10 Uhr. Okay, das ist eben das, was wir bereits wissen mit der Quelle des Mutes. Wenn ich das von hier aus runter sehe, muss es bereits da sein. Perfekt. Da waren wir schon. Dann sonst noch was aktiviert. Ja genau, es gibt noch einen hier in Kakariko, ganz so versteckt. Es gibt der da, habe ich schon gesehen, ist ein bisschen doof zum Finden. Ja, und dann gibt's irgendwie noch 2 Stück und hier ist auch noch einer, hier irgendwie versteckt und so. Wir finden sie noch alle. Wir finden sie, wir finden sie. Oder sie finden uns, eins von beiden. Aber zumindest kann ich schon mal sagen, im großen Plateau haben wir alle. Yeah! Da hat's ja nur etwa 4 beziehungsweise 8 mit den DLC-Scheinen. Geil. Ja. Ne, in der Wüste haben wir auch alle und ich glaub sogar im Gebirge von Eldin haben wir auch schon alle. Es fehlt höchstens noch einer da. Beim Gebiet von Ornien, so müssen wir eigentlich auch schon alle haben. Oh, wieder mal arschkalt hier. So, weil er schon lange nicht mehr anhatte, und ich glaube, ihr habt sowieso nichts dagegen. Ganz kurz mal den da. So. Nein, guck mal, zurückgelegt, das ist falsch. Ja. Ich dachte mir doch, hey, wieso gehe ich jetzt da entlang? Gibt ja gar keinen Sinn. Oh. Hallo, Steinbock. Na, was geht? Alles cool bei dir? Ich kann mir jetzt so ganz helfen, Freunde. Wenn ich jetzt mal so, ja, wie soll ich mal sagen, so am Komplettieren wie vom Ganzen, wa? Und jetzt so hin und her fliegen. Es erinnert schon ein bisschen an The Wind Waker. Klar, da sind wir halt hin und her gesegelt und die Welt war auch ein bisschen kleiner. Natürlich, es gab eigentlich weniger zu entdecken, auch wegen Schreinen, Krogs und so weiter und so fort. Aber es hat eine gewisse Ähnlichkeit, wie ich finde. So, und da sind wir schon! Oh, das könnte wehtun. Nee, keine Sorge! Oh. Hallo! So. Ich werde schon wieder hier hinlegen und beten, wa? Der Weg steht nun offen, tritt voran. Ja, danke. Was? Die ist weg! Die Scheißschuppe, ich wollte sie eigentlich noch haben. Egal. Wenn ich schon mal am Beten bin, kannst du vielleicht noch ein bisschen was auffüllen und so. Hm? Okay, jetzt kannst du. Kapitel Herzen. Jo. So sei es. Ein Herzcontainer. Zack. Dankeschön. Und gleich nochmal einen vollen Herzcontainer. So, es sind noch Platz für 5 Stück. Aber wir wissen ja, so viele Herzen gibt's gar nicht mehr, beziehungsweise Zeichen der Währung. Shikuchofusu Schrein. Ich glaub, wenn das vorhin richtig gesehen, gelesen, whatever habe, müssen wir stärker sein. Ich glaub, hier ist eine Kraftprüfung. Ja, ich glaub, da waren sowieso alle 3 Quellen, ja. Die Quelle der Weisheit, des Mutes und der Kraft. Ja gut, die Quelle der Kraft sowieso. Einmal runter, bitte. Ja, bei der großen Fee waren wir schon lange nicht mehr. Warte, um irgendwas abzugraden und so. Da machen wir erst am Schluss, Freunde. So in der letzten, vorletzten Folge, wo wir nochmal Ganon der alten Schweinebacke in den Arsch treten. Oh ne, kommt direkt durch. Krass. Ja, umso cooler. Ich grüße dich, Pilger. Hä? Pilger? Ich dachte, wer der Held. Der jedem gefällt. Hm. Nur wohl dazu. Was gibt's heute Schönes? Eine Elektrolanze, die natürlich keine Power hat. Was habe ich eigentlich? Lanzentechnik ist so alles dabei. Jo, ich habe ja zwei. Wa? Ich habe eine Feuerlanze, eine Königshellebarde, die hat auch relativ Power drauf. Dann das Bigoron-Schwert, Alter, die mega Gottheit-Klingen. Ich habe das Master Sword, ich habe jetzt sogar ein Waldschwert, also einfach nur weil es cool ist und Holz und so weiter. Halt nicht so, ja, Strom anzieht. Ist doch geil. Ja gut, Freunde, wenn wir mal sagen, wir gehen zurück auf die Hyrule-Brücke und widmen uns dem Rest der Folge der Eroberung des, wisst schon. Xenoblade Chronicles 2 und so. Mein Dienst erfüllt, ciao. Wobei ja da die Rüstung von Xenoblade Chronicles 2 soll ja quasi an drei Orten über die ganze Welt verteilt sein. Ganz seltsam. Ganz, ganz seltsam. 110 Schreine, vielleicht 110 Stück, geil. Wobei, nur noch 10, noch 10, das ist natürlich immer so eine Ansichtssache, nicht wahr? Aber wir finden die alle noch. Die finden wir alle noch. Gar kein Thema. So, bitte, die Markierung kann hier weg. Haben wir da für die nächsten paar Folgen genug Platz für weitere Markierungen. Zum See, zu nächsten Schreine, etc. etc. Ja, viele sind es echt nicht mehr. Zum Glück. Hyrule-Brücke, wir kommen da am Turm des Sees. Aber irgendwie hat's was, auch mit den Schnellreiseoptionen. So im Vergleich zu Wind Waker ist irgendwie schon ähnlich. Klar, Wind Waker war halt alles, ja, aber halt das große, weite Meer. Hier haben wir halt kein Meer mehr. Haha. Dafür sonst eine große Welt. Oh. Auf alle Fälle mehr zu entdecken als noch bei Ocarina of Time. Ja. Also komm, da ist ja auch viel Zeit vergangen, war es seit der Nintendo 64-Ära. Ja, über 20 Jahre schon. Alter. 11:20 Uhr, relativ früh, ja. Gut, ich mache erstmal da die paar Viecher da vorne platt. Weil ich denke mir, so ist ein ganz cool. Die in der Mitte so ein bisschen platt machen, oder? Da müsste Diamond ja da irgendwo rumlungern. Unser cooles Pferdchen. Ich glaube, ich ziehe schon mal. Nehmen wir es nachher. Dann die Krogmaske an. Die große Hylia-Brücke. Ja. Da werden Erinnerungen wach. Vor allem Twilight Princess. Ich finde ihm noch Twilight Princess storymäßig und so, von den Kämpfen her, eine der, ja, der geilsten Games. Achso, ist nur ein Schwacher. Hallo. Na, das geilste Setting, ja, so Twilight Prince-mäßig, weil es halt doch relativ. Was redet das schon, ne? Wieso so dunkel um die Mittagszeit herum? Auch wegen der Düsternis und so. Hat schon was für sich. So, in der Mitte hat's, glaub ich, keinen Krog, wenn das so stimmt. Aber wir können am Schluss ein paar Zeichen noch ein paar Amiibos sammeln. Bezweifle zwar, dass es heute was Neues gibt, aber hey. Tatsache, da ist einer. Hat's ja echt 3 Krogs, kann das sein? Ja, auch nicht, aber danke für Fallobst. Wieso 3 Stück? Ganz einfach, ich weiß in einem, der hier drüben noch herumhängt. Und einem, also da ist der da. Der ein bisschen doof zu ergattern ist. Und einer ist, glaube ich, sogar ganz vorne. Ja, dann reit doch mal richtig, Diamond. So. Ja, dann war doch hier. Mal doch nicht. Hey, jetzt schwören können, da war einer. Mein Fehler. Mann, wo bist du denn? Nein! Okay, das war so nicht geplant. Das war so nicht geplant. Das war so nicht geplant. Oh, komm. Was? Kuckuck! Den Trick habe ich auch drauf. Scheiße, treffe nicht. Naja. Nein! So. Wo ist der andere hin? Crazy. Harry? Ah, da unten war er, genau, da unten. Da unten ist noch ein Krog. So. Tschüssi. Ja. So, wie ich da jetzt wieder hochkomme, vor allem mit dem Regen natürlich ein bisschen scheiße, muss ich hier hinten teleportieren, wieder rüberflügen. Flügen. Flügen. Muss ein bisschen flügen. Ja, das ist ein bisschen mühsam. Aber was soll's. Was soll's. Ja, der andere Krog habe ich schon gesehen, ne, diese Blume, das Problem ist, diese Blume, die bleibt da irgendwie so seltsam da an der Mauer entlang und vor allem, wenn es natürlich pisst und so, da hast du gar keine Chance. So. Da warten wir lieber auf besseres Wetter, wa? So, in die Mitte ungefähr soll ich, oder? Wenn es abends ist. Und dann, glaube ich, ein bisschen südlich gucken. Wie war das schon wieder? Ein Zentrum der größten Brücke nach Süden, genau. Und Rivale Sturm ist gleich wieder einsatzbereit. Oh, da hat der Regen aufgehört. Das könnte theoretisch das Teil holen, aber wenn wir wieder runterfallen, so muss man dahin teleportieren. Rivale ist Auftrieb, der reicht nicht, um da hochzukommen direkt und so. Und dann wäre auch ein bisschen scheiße. Oder? Sag mal, was ist mit euch los, Leute? Tschüss. Hau ab. Rivalis Sturm ist bereit. Hm? Wo ist der hin? Da unten plötzlich, okay. Ja, ganz ruhig, Link, ganz ruhig. Wo ist die weiße Blüte hin? Hä? Ist weg? Also okay, der zieht nicht einmal rundherum. Ob gelb oder weiß, ich seh nix. Ich seh nix. Okay, gut. Jo, schon besser. Auch hier sehe ich nichts. Okay, lassen wir's. Gut, ich muss warten, bis es abends ist, wa? Beziehungsweise eigentlich bis es Nacht ist. Das heißt... Das in die Hand nehmen, dann machen wir ein kleines Lagerfeuerchen, nicht wahr? Zu später Stunde. Zack. Bis abends. Ich glaube, abends ist. Ja, wenn. Ab wann beginnt abends im Spiel? 20 Uhr oder so? 21 Uhr. Ich glaube, es müsste reichen. Süden ist nach unten. So. Ah, da. Man hört sogar voll. Alter. Na gut, der Audioeffekt ist nicht zu verachten. Muss man mal so sagen. Ist ja wie im Feuerwerk. Alter. Ja, aber es aktiviert sich echt erst, wenn man halt in die richtige Richtung guckt. Also das muss schon sein. Ernsthaft? Bist du der Wächter der Truhe oder was? Bergungstaucher, Helm, Kooperation mit Xenoblade Chronicles 2. Tschüss. So. Das wäre das. Ein bisschen höheres Schwimmtempo. Ja, gut, kann man machen. Vom linken Auge des Totenkopfs nach Osten. Vom durchstochenen Gipfel nach Südosten. Vom linken Auge des Totenkopfs. Das hatte ich irgendwie schon mal so. Also, das eine ist, das weiß ich, dass vom durchstochenen Gipfel. Muss, glaube ich, hier sein. Einmal ganz kurz, ich guck mal nach. Kurz nach. Und, jo, das ist richtig, gut. Was sagt die Zeit? Oh, geht eigentlich noch. 32 Minuten. Ja, geht eigentlich noch. Hm, das ist schön. Sehr schön. Ja, geht eigentlich noch. Also, ist doch kein Thema. 32 Minuten. Hallo? Ist doch nichts. Ist hier nicht ein bisschen kalt? Jo. Aber nur ein bisschen. Dann. Seltsame Ordnung hier. So. Warte mal, es muss vom Gipfel her sein, ne? Das muss hier oben noch ein bisschen höher. Oh. Ja, gut. Ich hoffe, es reicht trotzdem. Also, hier ist es. Und gemäß Ding heißt, vom durchstochenen Gipfel nach Südosten. Das heißt, nach der Richtung, also direkt umkehren. Oder auch nicht. Hä, muss recht. Ne, da unten muss aber nicht sein. Der geht nicht, weil wir müssen in die Richtung gucken. Also eigentlich da. Aber kann man da überhaupt hoch irgendwie? Vor allem frage ich mich gerade, warum eigentlich durchstochener Gipfel? Verstehe die Anspielung nicht. Vor allem komme ich hier gar nicht hoch. Ah doch, geht's, okay. Zum Glück. Revali, kannst du mit ein bisschen hinmachen? Ich habe nicht mehr so viel Zeit. Revalis Sturm ist bereit. Gut. So, komm. Nö. Hä? Ich hab da irgendwas gesehen, aber das ist was anderes, oder? Ah, man, ist echt noch ein Krog hier oben, oder was? Jo. Also wenn das kein Zeichen ist... Da. Der Aufschlag, hey. So, warum durchstochener Gipfel? Verstehe ich irgendwie nicht ganz die Anspielung. Sieht schon ein bisschen ramponiert aus, aber naja. Schwupp. Oh scheiße, Knock Upstream, nein! Ich will nicht in den Himmel! Zack! Was ist denn ein Wolf? Und einmal die Hose bitte! So, jetzt ist irgendwie ganz viel, es heißt hier irgendwie vom linken Auges des Totenkopfs nach Osten. Wo soll denn das bitte sein? So, schnell gefunden, Akkala-Region. Aha, okay. Nichts gesagt, nichts gesagt. Das ist doch relativ klar. Hm? Wenn man halt alles ein bisschen abgrasen würde, wäre es klar. Aber das mit dem durchstochenen Gipfel, das verstehe ich irgendwie noch nicht ganz, weil das ist als Hebra-Gipfel eigentlich auf der Karte eingezeichnet und so. Also irgendwie, kein Plan. Naja, man muss nicht immer alles verstehen, oder? Das muss doch nicht sein, Freunde. So, nach Osten heißt's. Und hier bin ich schon im linken... Also, ja, kann direkt hier stehen bleiben. Hä? Osten? Vom linken Auge des Totenkopfs nach Osten. Ist das links gemeint? Ja gut, dann gehen wir ganz kurz rüber. Ah, dann gab's so rüber, wa? Revalis Sturm ist bereit. Ich bin doch im linken Auge, wollen wir uns verarschen? Ja, also. Verstehe es gerade echt nicht aus, als wenn ich zu spät bin. Ja, entweder ist das das linke Auge oder das das linke Auge. Eins von beiden. Also, beides geht nicht. Ah, der Totenkopf selbst. Nee, müsste das ja eigentlich schon das Richtige sein. Da bin ich echt zu spät. Das wäre die Variante. Das Problem ist, was ist Nacht hier, wa? Beziehungsweise um welche Zeit ist noch die Nacht? Nö. Sehe ich nicht ein. Sehe ich jetzt wirklich nicht ein. Deswegen, ich dann noch mal ganz kurz bis nachzugucken, dann nochmal nach. Wenn es halt eben noch nicht klar, muss ich halt auch schnell machen, beziehungsweise warten, bis er kommt. Bis abends, gute Nacht, inmitten eines Schreins. Ja, man soll ja stabil genug sein, wa, die Tyler? So. Jetzt. Hm? Ist es da drüben? Was gehört habe ich, aber das war auch schon alles. Sag mal, so. Hä? Das ist die verdammte Absturzstelle nicht. Ja, kommt, haut ab, kein Bock auf euch. Sag mal, bist du begriffsstutzig oder was? Wie kannst du ohne Kopf noch... Egal. Wollen wir gerade verarschen? Wo ist die Absturzstelle, Freunde? Oh, das ist doch wohl... Okay, machen es anders, das ist mir echt zu doof. Was ist denn das, ey? Ich hab's gehört, aber ich seh nichts mehr. Vor allem im scheiß Regen. Ich guck schnell offscreen nach, wo das Teil... Weil es muss immer der gleiche Ort sein, oder? Und dann setzen wir das kurz auf der Karte ein und dann gehen wir da hin. Weil wir haben's gehört, es ist also runtergefallen. Insofern, es muss irgendwo sein. Hm? Also, nächste Folge, Freunde. Oh, ist das nervig, ey. Also ganz ehrlich, in so Situationen, also da können die Entwickler auch mal, naja, ist egal, ist egal. Tschüss.